Aber toll, das ist nicht toll. Ja. Und das sind ja auch die Güte. Die laufen so zwischen uns hin und her, weil sie eigentlich die Herde, zumindest hat mir das mal jemand so erklärt, die Herde zusammenhalten wollen. Die Una ist da ganz aktiv. Sie guckt immer, ob alle da beieinander sind. Ja, sie passt schon auf. Er ist weg. Una! Una, ey. Ja, she's starting. Ulla! Ja, Ulla.